Zuvor waren die Kollegen beim 30-Jahr-Jubiläum des Festivals Sucher in Neuhaus. Musikgruppen aus drei Ländern präsentierten im malerischen Schloss Neuhaus ihre Leckerbissen. Sie setzten auch ein Zeichen für das Miteinander über sprachliche und kulturelle Grenzen hinweg. Wir haben begonnen hier auf Schloss Neuhaus noch in einer Zeit, wo die noch nicht alles so perfekt renoviert war. Wir haben sozusagen auch den Bau und die Entstehung dieses wunderschönen Ambientes miterlebt und dürfen jetzt schon 30 Jahre hier Gäste sein. Wir haben überhaupt nicht verstanden, warum dieses Slowenisch und Deutsch, dass das irgendwie eine Schwierigkeit war. Ich habe gesagt, es kann jeder bei uns singen. Es waren vorher deutsche Sänger da und da haben wir gesagt, na bitte, ihr könnt es auch singen. Und damit hat es begonnen. No, das Festival hat eine ganz große Bedeutung für das Miteinander und überhaupt in Kärnten, wo man ja das Lied besonders liebt. Und das Kärntner Lied ist untermalt ein bisschen mit Moll, mit dem Slawisch, mit der slawischen Melancholie. Und da klingt das Slowenische auch durch. Wenn man manchmal die Augen zumacht, weiß man gar nicht, in welcher Sprache gesungen wird. Was uns wirklich vereint und zusammenhält, ist, glaube ich, die Liebe zur Musik. Und das ist was, was man ganz, ganz besonders da bei diesem Festival auch spüren kann. I dream of rain and lady. I dream of gardens.